Die Gabe des Lächelns. Ein Lächeln kostet nichts, trägt auch reiche Brüchte. Es bereichert jene, die es erhalten, ohne diejenigen Ärmel zu machen, die es geben. Es dauert nur ein Augenblick, aber die Erinnerung daran ist man ewig. Niemand ist lang genug, um es nicht anzunehmen. Niemand ist so arm, um es nicht zu verdienen. Es bringt Glück in meinem Heim. Und es schützt die Geschäfte und diesen Zeichen der Freundschaft. Die Lächeln gibt Erholung mit Beschaffung. Es gibt Mut, neben Mutlinien. Man kann es weder kaufen, leiden noch stehlen. Denn es hat keinen Wert, als im Moment, wo es gehen wird. Und wenn wir haben den Stress, das zu Lächeln, nicht mehr fähig ist, sei freiwillig, gib ihm seines. Denn niemand hat ein Lächeln nötig, als derjenige, der keines mehr für die anderen üblich hat.